Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Ja, bevor das Video losgeht, wollte ich euch nochmal eine ganz kleine Kleinigkeit zeigen. Und zwar hatte ich das fast übersehen gehabt. Bis zum 25. geht das Ganze noch. Ihr könnt einmal euer Feedback für Shakes and Fidget für Playa Games abgeben, wie ihr das Oster-Event fandet und wie ihr den legendären Dungeon fandet. Ich habe das Ganze mal unten verlinkt. Das ist relativ wichtig, da man anhand des Feedbacks halt sehen kann, was halt die Community feiert und was sie halt eben nicht feiert. Zum Beispiel, ja, beim Oster-Event kann man hier ganz viele verschiedene Sachen ankreuzen, wie zum Beispiel, dass einem eventuell nicht gefällt, dass die Aufgaben eventuell zu preisintensiv sind oder so, was man geschafft hat in der Zeit, welche Belohnungen man geunlockt hat und so weiter und so fort. Und daraufhin kann man dann halt eben, ja, das beim nächsten Mal eventuell besser machen. Beim Legendary Dungeon genau dasselbe, ne? Da würde ich zum Beispiel ankreuzen, wie, wenn ich das jetzt finden würde, dass halt eben dieses random-mäßige Ausschütten der legendären Gegenstände ein bisschen zu random ist, beziehungsweise man ja fast gar keine Items, also ihr habt es ja bei mir gesehen, da waren ja Sachen dabei, die sind jenseits von Gut und Böse. Ja, das kann man hier alles ankreuzen, ne? Man muss sich dafür allerdings ein bisschen Zeit nehmen. Macht das ruhig, wenn ihr 5 Minuten Zeit habt. Dann gebt da auf jeden Fall das Feedback. Bis zum 25. geht das Ganze noch und ja, da könnt ihr euch auf jeden Fall dran beteiligen, wenn ihr wollt. Ne? Gibt keine kostenlosen Pilze dafür. Sorry. Ja, ist einfach nur Feedback für Playa. Wäre aber cool, so 10 Pilze oder so. Wäre auf jeden Fall ganz nice. Dann wollte ich noch mal ganz kurz auf das letzte Update eingehen, wie OP das eigentlich ist. Also, ich wollte eigentlich erst ein anderes Video machen. Und zwar wollte ich richtig einen vom Stapel lassen. Ja, ich wollte richtig einen vom Stapel lassen. Und zwar wollte ich mich stark machen für den Vergangenheitsdorzer, für den Dorzer, der ja, Videos gemacht hat, bevor von Playa Games gekauft worden ist, bevor er seine Seele verkauft hat, ja, bevor die Meinung gekauft ist, so, ne, wollte ich ein richtiges Ranting-Video machen, so, ne, und zwar haben die Pilze, beziehungsweise hat das Glücksrad die letzten Tage nur 2 anstatt 3 Pilzen gegeben, seit dem letzten Update, und das war eigentlich nicht so beabsichtigt, weil, wenn man sich die ganzen Sachen mal durchliest, hat man da nirgendwo was gefunden. So, da habe ich gedacht, haben die das etwa so auf Undercover so untergeschmuggelt, so, ne? Und da wollte ich drüber berichten auf jeden Fall. Und ja, weil das wurde gar nicht aufgelistet. Und was auch nicht aufgezählt worden ist, was auch anders ist seit dem letzten Update, ne? Also da wollte ich mich erstmal stark machen für die ganzen Free-to-Play-Spieler. Ja, ich war ja früher auch einer gewesen, deswegen für den Vergangenheitsdorzer, bevor er mit dem Sponsoring, dessen Meinung gekauft worden ist. So, ne? Dann der Gladiator-Trainer. Und zwar, ja, ist der kritische Schadensbonus. Also steht hier 165%. Das fand ich auch ein bisschen viel, weil der vorher bei 75 war. Ne? Wenn ich mich jetzt recht erinnere, gab der, glaube ich, pro Stufe, ich bin da auch schon Ewigkeiten raus, und ich habe den schon so lange maxed, der gab doch pro Stufe 5%. Ne? Wo habe ich dann noch die Unterwelt? Hier habe ich den auch schon auf Dingenskirchen. Hier habe ich die Unterwelt bestimmt noch nicht. Nee, aber ich glaube, der gab 5%, ne? Pro ausgebautem Level, sodass man, glaube ich, auf 75 insgesamt kam, ne? Und ja, diese Prozentanzahl ist auch irgendwie komisch. Also, das wäre komplett OP, wenn der plus 165% kritischen Schadensbonus macht, ne? Also, ja, das ist mir auch aufgefallen. Dann wollte ich aber nicht nur ranten über Playa Games und dass sie jetzt noch mehr Pilze sparen. Ich wollte auch gute Sachen
ja, zeigen, beziehungsweise Negatives mit Gutem vergleichen und halt so ein bisschen versuchen aufzuwiegen. Ne? Nicht nur, dass halt eben der Wirbelwind schon früher freigeschaltet werden kann, was übel nice ist, so, ne? Das hatten wir ja schon letztes Mal gesagt. Auch das mit dem Schmied ist auch cool, dass das unabhängig jetzt ist, ne? Vom Petnest. Aber was richtig reinschallert, ist die Berechnungsformel für die arkanen Splitter. Ja, das ist für die Leute, die ein bisschen höhere Charaktere haben, ein absoluter Gamechanger geworden. Ja, wenn man vorher beim Event die Splitter bekommen hat, also was war das, beim Schmiede-Event oder, ne, da hat man, wenn man einen Fünferpasch gewürfelt hat, mit den Kristallen mal 2, 12.500 arkane Splitter bekommen. So. Jetzt ist das Ganze ja levelabhängig, ne? Und der gute Charlie hatte in meinem Discord auch ein Bild gepostet. Ich weiß nicht, welches Level er ist jetzt momentan. Er müsste so auf meinem Niveau sein, so von meinem Main so ungefähr. Wir waren immer so auf gleicher Höhe ungefähr. Und er hat jetzt hier einen Fünferpasch gewürfelt und hat einfach mal fast 52.000 arkane Splitter bekommen. Das ist absolut heftig im Vergleich zu dem, was man davor bekommen hat. Da frage ich mich, wo die Reise noch hingehen soll. Also, das ist wirklich, ne, also wenn man da mal richtig hart reinlackt, ist das absolut, also sind das richtig viele Ressourcen so, ne? Und deswegen wollte ich da halt auch eben das Gute von dem Update beleuchten, ne? Dass es da halt, ja, ne, nicht nur Schlechtes, sondern auch Gutes gibt. Aber, ja, darauf wollte ich eigentlich hinaus. Dann hatte ich hier am Glücksrad gedreht heute, eben gerade, und wollte das nochmal testen. So, dass man, beziehungsweise ich hatte die Aufnahme schon gestartet und wollte euch zeigen, dass man nur 2 Pilze anstatt 3 bekommt, so, ne? Und wollte euch zeigen, okay, das geht eigentlich gar nicht klar, ne? Und dann hatte ich aber dran gedreht und dann habe ich 3 Pilze bekommen. Und dann habe ich aber dumm aus der Wäsche geschaut. Das kann ich euch aber sagen. So, dann habe ich die Aufnahme abgebrochen. Ja, weil hat ja dann keinen Sinn mehr gehabt, dann irgendwie grundlos zu ranten, so, ne? Und anscheinend wurde das wohl gefixt. Wäre aber auch irgendwo ein dolles Stück gewesen, muss ich sagen, weil seit eh und je, seitdem das Glücksrad existiert, bringt das 3 Pilze, wenn man auf den Pilzen landet, so, ne? Und die Free-to-Play-Spieler, die müssen sowieso schon um jeden einzelnen Pilz kämpfen und das wäre ja ein Schlag ins Gesicht für die gewesen, die halt eben auch das Game spielen, aber halt eben Free-to-Play. Und das ich hatte letztes Mal eine Umfrage gemacht auf Instagram, fand ich sehr interessant. Wer mir da nicht folgen sollte, auch Link in der Videobeschreibung. Da hatten auch viele Leute daran teilgenommen. Also von der Community, die zumindest auf Instagram sind, da sind jetzt nicht so viele Leute so, ne? Aber da war das komplett ausgeglichen. 50-50. Ich habe gedacht, ich sehe nicht richtig. 50% sind Free-to-Play-Spieler und 50% sind Pay-to-Win-Spieler, beziehungsweise geben Geld für das Spiel aus. Ich hatte es dort als Pilzer deklariert. Also wer ist Pilzer, wer ist Free-to-Play. So, also, ne, und das ist einfach mal die Hälfte der Spielerschaft. Ne? Das müsste man mal auf ein höheres, beziehungsweise auf eine größere Plattform mal widerspiegeln, so, anstatt jetzt mein Instagram-Account, da ist jetzt nun wirklich nicht viel los, ne? Aber ja, das fand ich da schon sehr interessant. Ihr könnt ja mal gerne in die Kommentare schreiben, um mal so ein bisschen zu vergleichen, seid ihr Free-to-Play-Spieler oder seid ihr halt eben ja, Pay-to-Win, beziehungsweise Pilzer, also gebt ihr Geld für das Spiel aus, dann seid ihr automatisch Pilzer, ne? Ja, guck mal, das gibt auch schon nicht schlecht Kristalle hier, ne? Also ist schon krass auf jeden Fall. Pilzer hört sich zwar immer so sehr pilzintensiv an, aber selbst wenn ihr, sag ich mal, ja, regelmäßig 10 Euro alle ja im Quartal aufladet oder so, keine Ahnung, dann seid ihr ja schon automatisch irgendwo Pilzer, ne? Und ja, das ist auf jeden Fall so die Umfrage, ne? Und das Ding ist ja, dass ja das Ganze schon mal genervt worden ist und das wäre jetzt nochmal genervt worden. Denn bevor es das Glücksrad gab es ja die Flimmerkisten
und für die Flimmerkisten hat man keine Lucky Coins bekommen, sondern Pilze. Ja, also du hast nicht irgendwie 3 bis 5 Lucky Coins bekommen, sondern du hast für jede Flimmerkiste 3 Pilze bekommen. So, und das hatte Playa Games gar nicht geschmeckt, weil viele Leute, unter anderem auch ich, wodurch ich damals auf meinem Main auch lange Zeit mir das Free-to-Play-Spielen leisten konnte, hatte dadurch meine komplette Abenteuerlust, 320 Alu, 50er Mount finanzieren können, ohne einen einzigen Cent in das Game zu stecken. So. Und das kann ich auch irgendwo nachvollziehen, weil ja, irgendwo muss das Game auch so ein bisschen, ne, sag ich mal, am Leben bleiben. Und wenn jeder sich das Nötigste leisten kann, weil das Effizienteste, aber das, was was am meisten bringt für am wenigsten Geld, was man ausgibt für das Spiel, ist halt eben 320 Abenteuerlust, 50er Mount. So, mehr braucht ihr nicht, dann seid ihr schon bestens abgedeckt für den Rest des Games, für den Rest eures Shakes and Fishes Lebens. So, ne? Und wenn ja, das halt eben abgedeckt werden kann durch die Flimmerkiste alleine, dann ist das natürlich nicht sehr lohnenswert für Playa Games. Das konnte ich verstehen. Und dann wurde damals das Glücksrad eingeführt und mit dem Glücksrad dann auch die Lucky Coins. Und das war natürlich ein ziemlicher Nerv für alle Spieler, die bis dato sich eben ihre Pilze so finanziert haben. Das heißt, man konnte nur noch ein paar Mal, wenn man Glück hat, die Pilze im Glücksrad bekommen als Free-to-Play. Und ja, das halt eben auch nur begrenzt, sag ich mal. Ne? Und wäre diese Option jetzt nochmal genervt worden von 3 auf 2 Pilze, also da muss ich sagen, das hätte ich wirklich auch gar nicht gut gefunden. Ne? Auch wenn ich jetzt aus einer Position spreche, wo mir die Pilze von Playa Games netterweise bereitgestellt werden, aber das muss ich sagen, das hätte mein altes Free-to-Play-Herz auch irgendwo nicht verkraften können. Ja? Und da hätte ich auf jeden Fall jetzt was zu gesagt. Ich hatte das schon länger gesehen, wusste aber nie genau, wie ich das ansprechen sollte, aber anscheinend brauche ich es ja jetzt auch gar nicht großartig nochmal zum Thema machen, denn das Ganze wurde eh schon wieder gefixt. Man bekommt jetzt wieder 3 Pilze so, ne? Ich kann euch das auch sehr gerne mal zeigen. Ich habe leider schon überall gedreht. Den Account lösche ich gleich wieder. Ne? Wenn man hier jetzt dreht am Glücksrad, dann sieht man hier 3 Pilze, ja, war vorher 2. So, und das ging natürlich auf keine Kuhhaut. Ne? So, zack, weg mit dir. Okay, ja Leute, das war's soweit zu dem Thema heute. Wollte ich euch auf jeden Fall mal zeigen. Und ja, lasst mich gerne wissen. Wir müssen da mal eine Abstimmung machen oder sowas. Wäre mal echt interessant im größeren Rahmen. Wer von euch ist Free-to-Play, wer ist Pilzer? Ja, sehr interessante Thematik, wie ich finde. Okay, das war's soweit von mir. Wenn es euch gefallen hat, lasst gerne eine Bewertung und Kommentar dazu da. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.